Halleluja, Obama! Es ist die Nacht der knappen Entscheidung und großen Gefühle. Um 5.15 Uhr mitteleuropäischer Zeit steht es fest. Präsident Obama bleibt im Amt und Berlin feiert. Ich bin so überrascht, dass Obama gewonnen hat. Ich bin so zufrieden. Für mich als Amerikaner und ich als anders aussehender Amerikaner bin, wenn ich es so sagen darf, also ich bin normalerweise nicht so nationalistisch, aber wenn ich es so sagen darf, ich bin wirklich so stolz auf mein Land. Rund 500 Obama-Fans waren der Einladung der Democrats Abroad, der Auslandsvertretung der US-Demokraten, ins Babylon gefolgt und erlebten in dem Berliner Kinosaal einen echten Wahlkrimi. Fieberhaft erwartet das Ergebnis aus dem hart umkämpften Swing-State Ohio. In Ohio! Ohio ist besonders wichtig für uns. Ohio. Alles liegt, ich meine, man muss sich vorstellen, die ganze Welt. Die Zukunft der ganzen Welt liegt auf Ohio. Das ist unglaublich. Obama-Buttons und Weizenbier, dazu Buffalo-Wings als Nervennahrung. Die Stimmung der Demokraten ist auch in den frühen Morgenstunden amerikanisch optimistisch. John Kim fühlt sich mit seiner Begeisterung in der Hauptstadt gut aufgehoben. Wie die Berliner unsere Politik feiern, das ist irgendwie, ich bin erstaunt und eigentlich sehr gerührt. Also wenn ich es so sagen darf, ja. Zehn Stunden Wahlkrimi gehen zu Ende. Als das Ergebnis endlich feststeht, ist für Renita Felton an Schlaf trotzdem nicht zu denken. Mick Gronny, der soll schlafen, der soll sich in den Schaukelstuhl setzen und der soll schön zugucken, wie Obama, Amerika, Rugged und die ganze Welt.